Wie bitte? Das Release haben sie früher gemacht. Man kann jetzt schon offiziell spielen. Das ist doch gut so, würde ich sagen, ne? Mhm. Die kriegen Ich muss auch auch einen schauen, dass Keks. jetzt mein Mikrofon wieder normal ist. Normale Lautstärke. Wieso warst du zu leise oder was? Ja, gerade eben war ich Roboter und jetzt habe ich komplett runtergedreht natürlich. Also bei mir bist du immer noch sehr laut. Also Dito. Jetzt habe ich wieder hochgedreht. Jetzt muss leiser sein, oder? Ein bisschen Nee. zumindest. Auch nicht. What the fuck? Mir wurscht, das bleibt jetzt so. Ich stelle ja nichts mehr rum. Ich finde einfach kein Radaway mehr. Keine Ahnung. Ja, das ist mir schon immer ausgegangen gewesen. Hast es halt nicht verdient. Würde ich sagen. Kein Kommentar dazu. Welt gefunden. Boah, krass, Mann, ich hab eine Welt gefunden. Und ich hab Mondkuchen. Saugeil. Nein! Ah, die sind alle neu gespawnt. Hm? Die sind hier alle neu gespawnt. Dann gehe ich jetzt zurück nach Fleetwood und kaufe mir irgendwie das Radaway. Flatwood. Ja, den Titel war mal nicht da. Ganz schön leise das Spiel. Ich glaub, es vielleicht auch ein wenig lauter machen. Boah, was ist denn das für einer? Kleine miese Schlampe. Der ist cool, der Alte, der passt. Nehmen wir so. Dein Charaktername. Knipse ein Foto. Boah, das war ganz schön schnell das Spiel. Kann man hier Einstellungen. So. Ach, man ist direkt hier auf der Map oder was? Das ist ja interessant. Automatische Warnung an alle Responder. Die Mister Farmhands sind außer Kontrolle. Evakuiert die Zivilisten und schaltet die Aufseher aus. Sobald sie erledigt sind, müsst ihr den Server neu starten. Doch nicht noch einmal. Zeiten sind hart. Geschichten von Überlebenden. Mein Name ist Asa Bellamy. Okay, was können wir da jetzt machen? Ich arbeite schon seit ein paar Jahren für die Responder. Jo, du musst wahrscheinlich das Intro machen und runtergehen da. Jetzt muss ich doch erstmal den Brief da auswählen, oder? Muss ich jetzt deinen Stream noch einschalten? Ja, musst du. Findest du das okay? Oh, sicher, ja. Kein Radaway. Helf mir mal. Was muss ich machen? Du hast dich ja schon gesucht, du Sau. Du musst einfach nur aus dem Ja, Vault der Pip-Boy raus. aktivieren gleich, oder was? Aus dem Vault raus und dann nach unten zu diesem Roboter. Und dann Richtung Stadt runter. Ich dachte, mein Vater, der bei Vault-Tec arbeitete, könnte uns sicher alle mitnehmen, aber es wurden zwei Reservierungen gewährt. Ich weigerte mich mitzugehen. Also ging er mit meinem kleinen Bruder in den Vault. Sie konnten mich nicht umstimmen, so sehr sie es auch versuchten. Am Ende habe ich sie reingeschubst und das war's. Muss ja mal. Überlebt sein. Eine Weile wurden die Responder gefunden. Ich habe es gleich geglaubt. War wirklich hart. Hat uns sehr mitgenommen. Zum Flughafen Morgantown und jetzt nach Flatwoods über. Nur mal schnell das Spiel neu starten. Das hackt gerade ein bisschen. Ich bleibe optimistisch. Verlasse Welt, bitte warten. Sind wir immer auf derselben Welt oder sind wir auf einer unterschiedlichen Welt? Du kannst hin und her spawnen, also du kannst in verschiedene Welten gehen. Wow, echt jetzt? Was? Dieser verkackte Roboter will mich anpissen hier. Weißt du, halt nicht seit wann ein Roboter pinkeln kann, aber. Jürgen ist so still geworden, was ist los? Nix. Ich will euch nicht stören. Hm. Das Du wollte ich auch wirst nicht. uns nie stören. Terpentin. Oh, jetzt muss ich mir den Scheiß nochmal geben. Hm. Alter, wie viel FPS hast du in-game? FPS? Boah, keine Ahnung. Muss ich das jetzt noch messen? Also ich hatte teilweise 180, teilweise sogar über 200. Echt? Ja. What the fuck? Ich hab 49. Ja, aber es kann aber sein, dass es vielleicht nur die Beta war, weil die war grafisch jetzt nicht so. Das muss ich alles nochmal neu machen. Hm. Ich glaube nicht, dass die. Also da gab es zum Beispiel gar kein Wasser in der Beta. Ach so. Also dieser komische Fluss da, der kleine, da war gar kein Wasser drin. Vielleicht ist es auch ausgetrocknet. Nee. Das lag doch an deinem PC. Ach so. Hm. Ich hatte immer Wasser. Zum Quatsch. Ihr könnt ja mal in mein erstes Video schauen. Ohne Scheiß jetzt. Oh, ach so, hätte ich da was mitnehmen sollen bei dem Typen? Ah ja, Tatsache. Red X und aufbereitetes Wasser. Hauptsache man muss essen und trinken. Mhm. Ja, nicht. Oh. Du verkackter Zombie. Das hätte mich fast umgebracht in der Beta. Das Fressen. Du musst ja alles aufbereiten. Deswegen bist du auch irgendeinmal verseucht und brauchst immer ein Radaway. Ja, ich war öfter verseucht. Du hast Freundschaft, geh weg. Ah! Noch mehr. Ach, okay, ein paar übrig. Gottverdammt, wo finde ich so ein Radaway? Mein halber Lebensbalken ist schon verseucht. Munition musst du auch craften. Oder sammeln. Oder sammeln. Sammeln kannst du Munition sehr viel, muss ich sagen. Ja. Da hast du eigentlich keine Probleme. Was nennt man das als erstes? Stärke repräsentiert eine reine Kraft. Der Wert, den du tragen kannst, wie viel Schaden deine. Na, kommt man aus. Wahrnehmung. Wahrnehmung beeinflusst das Erfassen. Nee, die Fähigkeit Schleichbewegungen zu entdecken. Und die Waffenpräzision im Wetz Ausdauer. Bestimmt den Wert deiner Gesundheit. Intelligenz. Intelligenz ist eigentlich ganz gut. Schleichen braucht man doch eigentlich gar nicht, Alter. Das habe ich in Fallout noch nie gebraucht. Ich habe mich wahrscheinlich nicht richtig geskillt, aber ich habe irgendwie etwas. Es gibt kein Verkehrt, habe ich gelesen. Ja, es ist halt alles gut, ne? Aber ich werde auf alle Fälle erstmal Stärke. Stärke Skill. Gladiator, deine Einheit Nahkampfwaffen verursacht 10% mehr Schaden. Nehmen wir doch. Juhu. Ausrüsten. Juhu. Stufe 2. Juhu. Stimmung. Gehen wir jetzt mal raus da. Jetzt mal raus. Oh ja, diese Wolltür, die immer richtig geil aufgeht. Du kannst mich jetzt gleich am Arsch lecken. Scheiß Game. Von welchem Spiel sprichst du jetzt? Warface. Teilweise ist das total daneben. Warum läufst denn du eigentlich wie ein Clown rum, Mikey? Weil ich diesen Anzug gefunden habe und ich das noch lustig finde, sag ich mal. Ah ja. So, ich bin jetzt aus der Vault raus und was mache ich jetzt als erstes? Die Treppe links schräg nach unten, die Treppe hinunter und dort hast du dann einen Roboter. Ja. Und von dort aus schickt er dich dann ins Dorf. Holz, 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 Holz. Ich hab doch Vault 76 jetzt schon. Also wenn er sagt nach Süden, dann gehen wir natürlich in die entgegengesetzte Richtung und gehen nach Westen. Macht Sinn. Ah, ich werde angegriffen. Hey, was war denn das für ein kleines Roboter-Mistvieh? Hat mich voll angegriffen, dieses kleine Piu. Also Piu gemacht. Okay, gut, dann gehen wir nach Süden. Ja, Piu Piu ist ja nicht dein Job. Oh, da ist ein Mann. Befehle. Ohne Machete. Oh, jetzt tue ich mich erstmal direkt an den rächen. So, Gegenstand. Machete. So, jetzt mache ich die kleinen Roboter kaputt. Gib's ihnen. Keiner schießt mich einfach an, ohne irgendwie hier bestraft zu werden. Komm nur her, du kleiner Roboter. Zerlegt. Stahlschrott. Was hauen die ab? Ja. Oh, ich habe Munition gefunden. Ein Kampfmesser. Und ein Beil. Metallhaufen. Leeres Blutpaket. Ich hab direkt richtig viel Waffen gefunden. Was ist da los? Was ist da los? Ich bin leider Befreier, aber der stirbt. Oh, schade, dass man mit dem Motorrad nicht fahren kann. Das ist ja cool. Konntest du aber noch nie, oder? Nee, nur mit einer Mod. Aber stell dir mal vor, du könntest echt ein Motorrad fahren. Wo ist denn jetzt hin, der kleine Roboter? Ach da. Propaganda-Flyer. Da bist du? Na komm her. Erwischt. Ausgewichen ist er, aha. Schon wieder. Ich will jetzt diesen verdammten Radaway. Gott im Himmel. Schießpulver gefunden. Okay, da kann man nicht weiter. Gut, ich habe eine Machete, ein Kampfbeil und ein Beil. Bereits. Und Rüstung habe ich ja auch schon, Kleidung. Lederrüstung. Ein Partyhut. Brille mit schwarzem Kriegst du nicht noch, weil du ein Sonderpaket gekauft hast, irgendwie? Ja, noch. Wann halt? Wann? Radaway verdünnt? Ich glaub's nicht. Genauso wie bei Red Dead Redemption 2, wo ich das Pferd auch noch nicht bekommen habe. Obwohl ich das gekauft habe, die Special Edition. Sicher? Ja, das Pferd ist einfach nicht da, ich kann's nicht. Bekomm's nicht. Das ist scheiße. Den anderen Kack bekomme ich, wenn ich nicht will. Aber in dem, wo ich will, bekomme ich noch. Oh, diese Blume erinnert mich sowas von an Skyrim. Überall Blumen sammeln. Hat was, ja. Oh, es ist eine Schwarzbrenner. Oh, Schwarzbrennerhütte, geil. Gegenstand. Oh, eine Zecke. Ich hätte eine Zecke angegriffen. Gegenstände verwerten. Hanfmesse. Herstellen? Noch gar nicht. Oh, ein Wurfmesser kann ich herstellen. Ich habe Radaway gefunden. Haha. Oh, eine Gasanzeige. Was ist denn das für ein fettes Viech? So. Ich muss was kochen. Ich habe meinen ersten Bossgegner gekillt. Sicher? Ja, eine garstige Zecke. Die war sogar Level 8. Eine garstige Zecke. Da ist ein Level 5 Protectron. Da ist ein Camp. So. Jetzt noch was trinken. Krug für Schwarzgebrannten. In der Industrielles Reinigungsmittel. Zementsack. Ah, Moment, wo war jetzt der? Da liegt Buch. Hier ist ein Tinkerbox. Warte so, jeg trykker på den derude, siger cash. Oh, ich habe ein Rezept gefunden. Ja. Ja, det vil jeg også samme. Det skal jeg også gøre. Der var mange ting der. Det er lidt irriterende, hvis det bare skal fortsætte med den her dramatiske musik. Min radio var stoppet, mand. Og det er fordi vi ja, det, på min der kan jeg høre sådan combat music-agtigt, fordi vi har slået på hinanden. Nå. Sækkemølle. Og heroppe kan man lave Nu stoppede drinks, det. Og Nu her kan du stoppede lave ammo til mig. Du kan lave gunpowder i hvert fald. Tinker, Und du musst auch immer genügend der er sådan en Tinker Station et eller andet sted. Zeug einsammeln, damit du dein eigenes Material auch wieder reparieren kannst. Ich sammle gerade Holzreste. Ja, nu skynder vi den der. Er det ikke den, eller hvad? Ja, ikke? Da schießt, glaube ich, Ah, ja. schon einer. Ja, ich schüsse die ganze Zeit. Ej, jeg har fået min Keine fedora her. Haarklammern, ich brauche Haarklammern. Nå, skal jeg åbne det der, eller vil du åbne de der safes her? Eller mad ting? Ich glaube, ich muss da mal Leute stumm schalten. Jeg har mange. Eller ikke mange, jeg har mere end en. Hvor er der? Projekt. Kann man kleine Haarklammern bauen? Haarklammern bauen. Ja, das sieht nicht so aus. Nice. Det gør jeg. Det var fint. Der er ingen, der råber. Ich wollte gerade sliden. Hold da op. Naja, was soll's. Ja, wie kann man da nochmal Ding aufmachen jetzt? Oh, eins ist Assistant Catch. Ein Red Hirsch Level 4. Angriff! Angriff! Bleib stehen! Alter, ist der schnell. Ha! Erwischt! Jürgen, Mikey, wenn ich dich zufällig irgendwo sehen sollte, dann erschieße ich dich. Du musst zuerst Level 5 werden. Jetzt bin ich schnell. Warum? Welches Level bist denn du? Arbeiter planen eine illegale Demonstration hier in Cranston. Zwischen Level 10. Hiermit verpflichte Da ist ein ich alle Verbrannter. bewaffneten Bürger zur Niederschlagung dieses bevorstehenden Aufstands. Ziel ist ein wichtiger Gleich 11. meiner Kampagne. Also kann sie gar nicht schuld an all dem sein, was man ihr vorwirft. Da ist noch ein Verbrannter. Ja, ich habe eine improvisierte Pistole. Oh, noch eine. Alter. Ich hab gleich einen Boss gekillt schon wieder. Was ist da los? Jetzt habe ich komplette Lederrüstung. Aber alles linker Arm. Waffen, improvisierte Pistole, Alter, repetiere. Wow. Ich habe eine Pistole. Wow, wo kommen jetzt die verkackten toten Menschen her? Baseballschläger Eiche, aber der ist schlecht. Hier geht's ja richtig ab gerade. Wow! PvP oder? Ja, PvE. Ich glaube, ich darf noch nicht. Oh, fuck off, man. Ja. Gleiche. Und eine Katze, oh. Cheswick ist gut. Nachricht für Sammy. Kennen Sie das? Aber Katze ist gut. Wow. Kannst du gehen? Bist du blöde? Hey, das ist ein anderer Spieler. Level 2. Gewehr gefunden. Ein kurzes. So, und damit werde ich jetzt erstmal den Typen da abknallen. Es wird davon ganz mürrisch, aber deshalb hat es spezielle Betreuer. Hä? Wo finde ich die Freundschaftsanfragen? Verdammter Scheiß. Hä? Hä, warum darf ich den nicht erschießen? Ich hab ihm gerade einen Headshot gegeben und er ist nicht gestorben. Mikey? Was? Frage, warum darf ich den nicht erschießen? Einen Freund? Nein, da war so ein Typ, den Level 2er, den wollte ich erschießen, aber dann kam dann Pazifist, ist aktiviert. Keine Ahnung. Ich habe noch kein einziges PvP gemacht. Ach, da oben bist du. Überall Sachen, wo man Flasche Old Rock. Herstellen. Ah, hier, abgewetzter Patriotenhut. Patriotische Voltboy-Maske. Wird sogar angezeigt. Ja, kann ich jetzt bauen. Also ich habe mein Paket bekommen. Schön. Ja. Und ja, Outfits ist auch dabei. Patriotenanzug. Sollte ich direkt die leichte Rüstung bauen? Was meinst du? Ja, oder? Ja, Rüstung ist immer gut. Es fehlt mir noch das Leder. Ich wollte verwerten. Ich finde die Freundschaftsanfrage von dem Typen nicht. Wo kommen jetzt die ganzen Zombies daher? Eventuell bist du in einem sogenannten Event und dann kann es sein, dass du Art Wellen bekommst. Wie ist dein Name? Wieder XV Rogues. 13 Rogues. Bindestrich oder was? Hey, was will denn der Typ da die ganze Zeit? Wie kann man denn hier reden? Man hört dich sowieso immer, soweit ich weiß. Echt? Ja, in der näheren Umgebung. Hey, Slyrak! Ah, zumindest war es in der Beta schon so. Und das ist so. Hallo! Fabio mit Bindestrich, Underline oder was? Einfach X11, also XIII Rogues. Verstehst du mich? X, I, I, I. Verstehe ich. Kann man da reden? Einstellungen, Steuerung. Ich kann niemanden unter diesem Namen finden. Komm schon. Ja, Tatsache, man hört das ständig einen reden, das ist auch dumm. Twitch TV, guys. Twitch TV, follow me. Follow me, Twitch TV. Twitch TV, Dudes. 13 Rogues, Twitch TV, follow me. Follow me? Er hat sogar gehört. Warum sind denn die alle so schlecht hier? Ich hab schon voll die Waffen alles und die gar nichts. Du bist einfach zu gut für die Welt. Ich habe ein Glühwürmchen kalt gemacht. So. Du solltest jetzt eine Freundschaftsanfrage haben. Ja. Und jetzt? Hä? Wo sehe ich denn das? Das frage ich mich eben auch. Weißt du, wie viele Freundschaftsanfragen ich krieg gerade? Nee. Das sind gefühlt 1000. Wie heißt denn du in-game? XV Mikey 720 wie immer. XV Mikey 720. Freund hinzugefügt. Ach, ich muss dich auch hinzufügen. Jetzt sehe ich dich. Ja, aber ich muss dich auch extra hinzufügen. Also du musst mich hinzufügen und ich muss dich hinzufügen. Eine Hinzufügerei. Der eine ist schon Level 10, du. Как дела, блядь? Scheiß Russe. Fuck off, Russia. Wäre es ein Problem, wenn wir in einen Nicht-Admin-Chat wechseln, dass ich den anderen Schweizer auch noch in den Discord nehmen kann? Ja, aber das zieh mich runter. Ich hab jetzt keinen Bock rauszutappen. Wenn ich jemanden einlade in diese Gruppe, hat er dann den Member-Status? Nein. Dann Dann müssen wir nach oben in den allgemeinen Chat. Hä? Ja. Müssen wir. So, schon passiert. Ach, wenn da gerade einer dran ist, dann kann man das nicht benutzen. Super. Also mich erkennst du, glaube ich, sofort, weil ich sehe aus wie ein bunter Hund. Der bunte Hund. Salü. Salü. Ich habe dir noch den Link geschickt vom anderen Discord-Channel, das hast die anderen zu Deutschen schon. Okay, wie machen wir das, dass wir das nicht doppelt gehört? Ich mute dich einfach mal im Discord drin. Ja. Das ist doch gut. Jürgen? Jürgen? Der Ingame ist gar nicht so schlecht. Ja schon. Ich weiß gerade nicht, wie Push Talk funktioniert im Discord. Oh Mann. Hab ich das richtig gestellt? Da. Also wir muten selber auf Ding, auf sag schon, wir muten auch eher das Ingame. Okay. Hm? Was? Hallo. Was macht er denn? Wir sind gerade am Diskutieren, wie wir das Ingame muten. Ich soll erstmal hier im Discord reden lernen. Wie wirst du damit? Ich bin doch hier. Ah, jetzt höre ich auch mal was. Ja, ich bin mir nicht gewohnt im Discord Push Talk. Ah. Alter, du bist aber immens laut. Ein wenig runterdrehen da ein bisschen. Ich schrei immer so. Du kannst mich ja leiser machen, ja. Alter, 40%. Nur 40%, mehr bin ich nicht wert. Naja, ich kann dich auf 20 runter machen. Meierlackfleisch, wow. Warte mal, bis ich anfange zu schreien. Mr. Farmhand. Ich glaube, den erschieße ich jetzt. Mit meinem Jagdgewehr. Wow. Deine Mutter. Was? Kabum. So. Macht ihr Events oder seid ihr im Questen? Ich habe gerade eben erst angefangen. Ich wollte gerade schon mit Level 2 einen töten, aber das ging nicht. Das nervt mich jetzt schon. So, Mir, du hast neu angefangen. Ja, ich konnte ja nicht spielen die ganze Zeit, weil ich habe das Spiel fünfmal runtergeladen und jedes Mal dann, kurz bevor es fertig war, ist es abgeschmiert. Hm? Also mir ist es egal, wir können Quests machen oder keine Ahnung, scheißegal. Ich werde gerade von Hunden vergewaltigt. Geil. Genieße es. Warum stoppen der den Angriff immer, wenn man da attackiert wird? Das ist auch irgendwie blöd, nicht? Trifft er mich da und sofort wirst du da geblockt in deinem Angriff. Und Rückschlag haben die Waffen auch immens. Hey, was ist da los? Ja. Muss ja was zu Level geben, oder? Ja, es schaut gerade eh keiner zu. Ich kann den Stream eigentlich beenden. Wo zur Hölle war dieser verkackte geradeaus? Ah, das war hier. Willkommen in Grafton. Okay, du hörst mich gar nicht im Game in dem Fall. Hast du mich gemutet im Game? Ja, dem Game gemutet, ja. So. Jetzt gerade. Aber als er nicht mehr zur Arbeit kam, habe ich für Ich kurz AFK Minuten. Ja. Ich bin überaus qualifiziert und die Stadt hat mich einstimmig gewählt. Ich habe 1:0 gewonnen. Leider sind sie für den Beginn der Touristensaison ein wenig zu früh da. Aber heute ist ihr Ich hoffe, für euch ist die Schweizerdeutsch nicht allzu schlimm. Quest begonnen, Event fruchtbare Erde. Wenn du dann... Ich bin gerade allein in einem Eventgebiet, ne? Das kann scheiße sein. Welches bist du? Bei Was dem ist- Farmland-Ding bin ich gerade. Ah, okay. Du kannst dich uns auch anschließen und wir können ein, zwei Dingens machen von dir oder Haupt- und Nebenquests von mir oder von ihm. Spielt keine Rolle. Dann bist du wahrscheinlich auch schneller beim Leveln. Wo ist der Junge? Entschuldige. Den ersten Farmland habe ich kaputt gemacht, den ersten Roboter. Der ist hinüber. Ich war eine Minute zu spät. Man kann aber auch gar nicht kurz weggehen, ohne zu sterben. Ich war eine Sekunde zu spät bei dir. Bin gerade gespawnt, als er dich das letzte Mal gebissen hat. Registriert dich als Freiwilliger. Jetzt muss ich meinen Stuff wieder finden. Liegt der noch rum? Ja, ich habe nichts gefarmt, sollte eigentlich noch dort liegen, wo du gestorben bist. Ich frage mich, wo war das? Was Dort, wo du stehst, in etwa. Nö, find nix. Wurde schon weg, ist ja egal, ich habe eben mich vorhin gelernt. Ja, man Pass am Kasten. Vielleicht gibt's auch gar nichts. Es fällt ja nur Schrott runter, oder? Ja, nicht sehr viel Brauchbares. Ich hab gar keinen Schrott dabei. Ja, Fabio, möchtest du mitkommen mit uns, oder? Ja, ich hab hier irgendwie ein Event gerade, aber ich finde die Roboter zu dem Event nicht. Keine Ahnung. Also machen wir den Event, schaltet den WGRF Kraft von einem Zeller ein. Das sieht ja riesengroß aus. Wo, was, wie? Du gehst vor, ich komme nach. Was für ein Event. Siehst du das nicht? So einen riesengroßen Kreis, wo wir draufstehen. Wo wir draufstehen? Ne, sehe ich nicht. Auf der Map? Ne? Ne. Ich kann es nicht teilen. Aber du kannst dein Quest machen, ich komm mit. Okay. Mal schauen. Noch kurz Waffen ausrüsten, neue Waffen. Bei dir ist das Hauptquest für Vorbeugen ist besser als Heilen, hä? Das steht in Hauptquest, ja. Wo ist der Besorger Typ T-Sicherung? Bergwerk am Goli und dann können wir dort rüber gehen zu der Markierung. Oder hast du hier bei dieser Markierung hier schon etwas entdeckt, dass wir eine Schnellreise machen können? Meinst du mich? Mhm. Welche Markierungen? Die ich auf der Map gesetzt habe. Wie kann ich das erklären? Ja, ich hab's gesehen. Unten links in Sutton habe ich. Ja, da gehen wir nach Sutton und dann laufen wir nach oben. Warte mit dem Ding, mit dem. Wenn ich dort bin, kannst du zu mir die Schnellreise eben gratis machen. War auf jeden Fall in der Beta-Version so. Ja, ich glaube, das geht noch. Also ich bin da, du kannst dich sonst versuchen zu mitteilen zu. Ja, was seid ihr? Bist du schon auf unserem Server? Keine Ahnung, ich mach gerade noch ein Event. Du musst wahrscheinlich zuerst dann auf unseren Server kommen. Wenn du bereit bist, sagst es, dann kann ich dich sonst dann in die Gruppe einladen. Das ewige Trinken und Essen, hey. So, ich habe jetzt das Event beendet und jetzt tötet ihr Mr. Farmland Handys. Moment. Das sind die Anfangsquests, die hast du ziemlich schnell gemacht. Da musst du, glaube ich, einmal kurz durch. Ich kann dich noch gar nicht einladen bei uns. Ja, vielleicht auch erst ab Level 5 oder so. Level 5 hast du schon? Nein, ich bin jetzt Level 3. Ja, dann musst du wahrscheinlich noch bis Level 5 kommen. Ich Zumindest wird da das PvP auch freigeschaltet. Ich muss kurz was trinken. Bereiche Stufe 4 habe ich jetzt. Bin wieder da. Ich habe gerade die Schweiz gefunden, Helvetia. Können wir die Schweiz anschauen? Helvetia. Sieht recht abgefuckt aus. Ein Verbrannter, wo bist du da? Ah, da. Ich mag da nicht. Also wirklich erklärt, wo man hingehen muss, wird das ja nicht. Wie meinst du? Du kannst sie nicht mehr looten, wenn ich sie gelootet habe, gell? Ui. Habe ich noch gar nicht getestet. Billard hat der jetzt hier. Kannst du das hier nehmen bei diesem? Nimm den mal, ich schauen, ob beide kann. Ah ja, ist gut, nur jemand kann looten. Nur einer kann looten? Wow, scheisse. Mhm. Da muss man sich noch gut absprechen. Sie meinen, wer es braucht, kann es nehmen. Das ist aber dann teilweise schon nicht geil, wenn du unterwegs bist und dann nur einer kann looten. Wo müssen wir hin? Zum Besorgertyp T. Mike, wo seid ihr? Yay, ich habe einen Badeanzug gefunden. Wir sind. Siehst du auf der Karte das Flugzeug, das Schrott ist? Mhm. Oh, ich habe eine goldene Karte bekommen. Dort sind wir. Bist du jetzt Level 5 oder was? Nee. Ich kann dich einfach nicht einladen, keine Ahnung, kannst du Hast du schon einen Sperren-Skill? Hast du schon einen Sperren? Hast du Kiste? Nee. Mit dem Char habe ich es noch nicht. Ich hatte ja mit dem letzten Char so einen Bug, wo ich so total, als hätte ich keine Schwerkraft, wo ich so hochspringen konnte und so langsam gelandet bin. Konnte ich auch ohne Probleme auf den Bus raufspringen oder auf den ersten Stock. Muss dann schauen, ob ich den noch habe jetzt. Am anderen Char. Fabio, ich kann dich eigentlich momentan nicht einladen. Keine Ahnung, ob du dich zu uns switchen kannst, aber momentan kann ich dich gar nicht einladen bei uns. Brauchst du einen Schrotpatronen, Pumpgun? Fuck, was ich brauche. Ah, da bist du. Zuckerteekessel. Wenn du Reparaturbank siehst, sagst du mir's. Also ich habe jetzt ein bisschen gelevelt. Hast du gehört? Ja. Habe ich gehört. Kannst du, wenn du auf Escape drückst, kannst du dann bei Social nicht zu meiner Gruppe kommen oder mich einladen? Du bist ausgegraut bei mir. Wo ist du kannst Holz looten. Holz. Ja. So unendlich Holz. Schon fast. Ist schräg, dass wir uns nicht... Du bist bei mir auch ausgegraut. Tja, dann muss ich wohl doch ins Level 5 werden. Könnte sein. Cheese House. In Helvetia gibt es natürlich ein Käsehaus. Geil. Cool, ich habe jetzt 80 Holz bekommen. Nice. Wollen wir mal weiter Richtung Where's the Cheese House? Cheese House, ist das... Genau, dort drüben. Echt jetzt. Ich war zunächst skeptisch, aber die Fastnacht mit den Robotern zu feiern, hat doch ziemlich Spaß gemacht. Die Touristen scheinen sie zu mögen und für uns bedeutet es weniger Arbeit, wenn sie bloß ein bisschen schneller bewegen können. Sind sogar Fastnacht hier, Bock. Ohne Scheiß. Ich finde noch bestimmt einen Alphorn hier irgendwo. Nee, zumindest ein Whisky hat's. Aber das Porto Diner gibt's hier ja auch. Ich bin unterwegs zu dir. Also, welches Level bist du jetzt? 4. Bist du die Straße entlang gelaufen? Ja. Du kommst nachher zum nächsten Dörfli. Das stresst anders. Die Quests sind riesengroß, mit dem Bild. Der halbe Bildschirm ist von Quests überdeckt. Du kannst nur an der PvP teilnehmen, steht jetzt da. Nice. Ich probier's nochmal. Sollte eigentlich gehen. Und sonst. Habt ihr euch in der Freundschaftsliste? Ja. Der Herporten kannst du sowieso. Und dann können wir dich direkt adden. Geht das? Einfach Server wechseln. Also rechtsklicken auf den Namen, dann beitreten. Kiste für gefährliche Materialien, was ist denn das? Jetzt muss ich erstmal Fleisch braten und lauter so Zeug. Schau mal. So ein Scheiß. Ein Negligé. Also, oder ein Bikini. Ja. Irgend so etwas. Und das überdeckt Rüstung, nicht schlecht. Jetzt kann ich euch beitreten. Hast du gesehen, die Waffenwerkbank hier? Ja, habe ich gesehen. Das eine Gewehr konnte ich reparieren. Das finde ich auch nicht gerade extrem geil. Ganz ehrlich. Das Ganze reparieren? Ja. Ich glaube, das musst du einfach leveln, dass das nicht so schnell kaputt geht, damit man was leveln kann. Wahrscheinlich, ja. Hier steht, ich bin Level 1, obwohl ich eigentlich schon Stufe 5 bin. Wo steht das? In dem Loading Screen steht Level 1. Ah, das sind nur die Fotos, die du gemacht hast. Wenn du das Foto löschst, dann zeigst du es nicht mehr. Oder kannst ein neues Foto machen. Fruchtbare Erde, jetzt habe ich schon wieder das Event. Ich brauche unbedingt den Entsperrungskill. Schon wieder eine Tür. Da ist einer Level 5, soll ich den mal probieren? Was? Er will den PvP. Du kannst versuchen, keine Ahnung, wie das funktioniert. Ich war noch nie PvP hier. Ich habe jetzt eine Karte, hier deine Impro-Waffen verschleißen 30% langsamer und die Reparatur ist günstiger. Was? Moment. Oh, was soll ich als nächstes killen? Momentan habe ich 4, 2, 3, 2, 2, 1, 2. Soll ich etwas auf Agility oder was ist zum Entsperren wichtig? Ausdauer, ne, Perception. Perception, ich nehme Perception. Jürgen, ich nehme Perception. Ist gut. Bist du dabei? Der ist gar nicht mehr da, Jürgen. Ist der nicht mehr da? Schon seit einer halben Stunde nicht mehr. Pfeife. Zu nett. Sehr geil. Bei mir ist dann der Dingsbums. Jetzt habe ich die Taschenlampe angelassen, frag mich aber nicht wie. Wo seid ihr jetzt bitte? Bei Helvetia nach oben, das heißt... Greg's Mine Supply. Oberhalb von Helvetia. Wenn das abgestürzte Flugzeug siehst, sind wir oberhalb, nördlich davon. Ah. So. Abgestürztes Flugzeug? Hä? Jetzt kommst du eine Einladung. Auf der Map, auf der rechten Seite ist doch dieses Pavillon mit diesen Glaskuppeln. Ingame auch noch, ey. Muss mich stumm schalten. Wie mach ich das? Social und auf meinen Namen gehen, dann kannst du dort stumm schalten drücken. Sag nochmal was. Hallo, hallo, hallo. Ich höre dich trotzdem doppelt. Ich habe jetzt dreimal Hallo gesagt. Ich höre dich die ganze Zeit. Keine Ahnung, bei mir funktioniert das. Du bist nur einmal auf Discord für mich. Aber ich muss dich im Team auch noch stumm schalten. Ich sag jetzt noch mal was. Guten Tag. Ja, jetzt passt. Ich höre dich auch doppelt, ja. Muss ich auch noch. Also, ich bin hier unter der Erde und suche das Zeugs. Also wenn mir jemand helfen will, für die Quest da weiterzumachen, bin ich hier. Hä? Ich suche dich gerade. Wo seid ihr? Warte, ich komme zu euch. Du kannst dich eigentlich zu uns teleportieren. Echt? Mhm. Also das... Oh, hallo. Siehst du das Ziel auch hier, Sitch? Aber was müssen wir hier machen? Erstmal was essen. Hello. Wie seid ihr jetzt da runtergekommen? Hier hinter dem Haus. Hier. Sehr geil. Hallo. Hallo. Ich weiß einfach nicht, was machen hier. Ich verstehe es nicht ganz. Ein Verbrannter mit einer Heugabel. Das ist ein Stuffboy. Gegenstände verwerten. Du musst die Blutproben sammeln, oder? Eine T-Sicherung. Hallo? Was denn? Jetzt ist gut. Jetzt sage ich nichts mehr. Dankeschön. Gartenzwerg, ich hab Gartenzwerg. Irgendwo ist ein Verbrannter. Was steht denn beim Quest? Was ist denn hier forderlich? Oh, hier draußen. Oh, der ist Level 6. Besorge eine Typ T-Sicherung. Hast du eine Waffe hier? Hast du schon eine Pumpgun? Was? Hast du schon eine Level 5 Waffe? Ich hab irgendeine Waffe, aber keine Ahnung. Oh, ich bin überladen. Wo ist eine Typ T-Sicherung? Du kannst einfach zum Camp zurückporten und dann wieder zu uns porten. Was für ein Camp? Ich hab kein Camp. Also nur wenn du nicht überladen bist, musst du viel abladen, dass du alles... Du kannst in sein Camp oder in mein Camp porten. Auf der Map siehst du so ein Winner-Reagenzglas-Teil und dann... Wenn du nicht überladen bist, kannst du mit Rechtsklick dahin porten. Gratis. Oder hier hast du auch einen Tisch. Da Ja, kannst du Zeugs verwerten. Mach ich jetzt auch. Ich finde diese Typ T-Sicherung nicht. Also diese Quest nicht bei dir auch? Ich sehe einfach so einen Stern im Bild. Aber ich sehe nicht, wie ich da hinkomme. Irgendwo unten ist der ab. Was ist auf der anderen Seite? Ja, also ich lasse dann dieses Quest sein, also mir ist das dann zu blöde. Suche ich mir ein nächstes Quest. Ja, warum? Weil ich das Zeugs hier nicht finde. Ich soll eine Typ T-Sicherung finden, aber hier ist nichts. Mir zeigt das Spiel. Überall gesucht. Mein Junge, das Zeichen ist hier im Eingangsbereich vom Tunnel und hier ist einfach nichts, ne? In der Zusammenfassung vom Quest steht nichts, oder was? Moment. Komm mal her. Is to open. Komm mal her. Ah, du bist. Aha. Komm mal her. Wo Ich bist bin denn du? unterwegs. Ich komme, ich komme. Warte, warte, du musst hier warten. Wo ist er denn? Ich komme nach unten zu Rennt der dir. schon wieder rum. So, jetzt stellst du dich genau dahin. Hier, ne? Hier, so, da. Okay, du stellst dich jetzt dahin, ja? Stell dich hin. Und hol dir deine Schelle ab, du Trottel. Guck mal da oben, was da ganz fett ist. Eine Riesenkiste. Was ist in der Kiste drin? Was ist da Wo? drin? Hier, da. Eine Riesenkiste. Alter, Du bist ne, gut. du bist der Du bist Wahnsinn gut. einfach. Du gehst komplett blind. Du gehst nicht mehr mit Scheuklappen gehst du durch die Welt. Du gehst einfach blind durch die Welt. Ja, ich hab sie gut gemacht. Deswegen nehme ich dich ja auch mit freiwillig. Eieiei, echt. Jede Kacke muss man angucken. Was macht er? Rennt an der größten Kiste vorbei. So läuft das. So, wo geht's weiter? Du musst die Sicherung einbauen jetzt. Bau die Typ C-Sicherung ein. Ja, die Frage ist jetzt. Hast du die Blutprobe schon geholt? Einer Maulwurfsratte, eines wilden Ghouls. Steht das bei dir auch noch? Ja, steht bei mir auch noch. Habe ich noch nicht. Ich glaube, das ist irgendwo, das glaube ich Hauptgeist, das du machst. Ja, ich laufe heute draußen ein bisschen rum und töte ein bisschen oder so. Nee, warte, ich muss auch mit töten. Ich muss leveln. Willst du auch töten? Ja, ich will auch töten. Ich muss töten. Ja, aber wer hat. Dann hat. Wo sind hier mal Waffen? Ich hätte doch jetzt eine bessere Pistole genommen. Hast du das schon gemacht, Sichi? Dieses Typ T-Zeugs. Und die Blutproben geholt. Im Beta. Nein, nein, nein. Den Quest, ich habe noch nicht viel gemacht vom Hauptquest. Ich habe erst angefangen eigentlich. Also, es wäre dann ganz unten bei dem Bergwerk, sage ich dem mal. Also ich muss hier hin. Ich bin noch nicht mal da beim Quest. Ich muss noch andere Sachen machen. Aber das mache ich dann mit meinen Kumpels. Ich muss Finde den nächsten Tage einen Tagebucheintrag machen. Da unten steht doch hier, nimm eine Blutprobe eines wilden Ghouls. Da unten musst du das machen, wo es so grau ist. Genau, dort unten stehe ich jetzt. Wo stehst du jetzt da unten? Weil dort der Hauptquest wäre. Event der Boote. Hey, das ist ein Event. Event der Boote. Bei mir unten, meinst du? Oder wo hast du ein Die Event? sind aber, der eine ist gerade mal Level 12, die sind alle noch nicht so hoch hier. Oh doch, der ist 17. 10. Wo bist du jetzt her, Sitch? Noch da, wo vorhin. Ah. Machen wir den Event. Boote? Ja, ich muss da eh hin, also ich gehe da jetzt hin. 3 Kronkorken. Ich muss eh da in die Richtung, wo ich meine Quest machen kann. Wie sagst du deinem Bruder, wenn er ein Schwangerschaftsshooting machen will, aber seine Frau so fest ist, dass man gar nicht sieht, dass sie schwanger ist? Gibt es da eine Nette Art und Weise, das mitzuteilen. Meinst du das jetzt in echt oder ist das im Spiel? Nee, nicht. Hm. Sag am besten nichts. Du hast ja ganz schön zugenommen, bist du schwanger? Hä? Klar, du bist schon seit 5 Minuten im Haus innen und mir kommt dann echt dumm anficken. Nimmst du Loot extra nicht? Nein, es hat Munition genommen, das Gewehr nicht. Aber der Event ist weg. Ah, der Event, der Bote. Wir müssen noch einmal Schnellreise machen. Bist du dran schon, Fabio? Ich kämpfe gerade mit Zombies. Mit dir selber? Der bewegt sich ja, da muss man so Begleitschutz, glaube ich, ist das. Das Game laggt wie Sau, Alter. Das ist ja heftig, der Delay. Stell deine Grafik runter. Niemals, ich muss auf Ultra spielen. Kannst du überhaupt? Ja, aber halt nur mit 30 FPS gerade. Du hast die 1080, ne? Ti. Nee, die Gaming G1. Gaming G1. Ein kostenloser Service des Appalachia Schulsystems in Kooperation mit Rob. Das hat welchen Chip ist dort drin? General Atomics International. Gigabyte Gaming G1 hab ich halt. Ich hoffe, der Empfänger der Nachricht ist mit meiner Leistung nicht ganz zufrieden. So, der Bote ist vorbei. Silver Shroud. Lol, ich habe unendlich Ausdauer gerade. Ist gerade einfach nicht runtergegangen, meine Ausdauer. Bug? Keine Ahnung, auf alle Fälle habe ich gerade unendlich Ausdauer und auf einmal ist er runtergegangen wieder. Möchtest du mal PvP spielen? Ja, schon. Jetzt will ich aber erstmal hier Stufenaufstieg, habe ich hier 2 Stück. Du hast Stufe 5 erreicht. Ja, okay. Skillpaket öffnen, ja. Schon wieder eine goldene Karte. Bleimagen 2. Improvisationstalent. Wie kann man denn den Kaugummi kauen? Kaut man den automatisch? Keine Ahnung. Habe ich noch gar nicht versucht. Das ist ein Kaugummi, das musst du doch einfach essen, oder? Keine Ahnung. So wie Essen zu dir nehmen. Ah, hier hat es noch eine Kupferader. Hä, wen hast du gerade jemand angegriffen? Was ist jetzt gerade euer Ziel? Wer war jetzt gerade unser Ziel? Max Poison. Den hast du angegriffen, oder was? Ja. Aber der muss zuerst zurückschießen, damit das PvP anfängt. Vorher. Kannst ihm vor die Flinte laufen. Erfolgreich überbracht. Wann kommt die nächste? Also du erziehst nur, wie hat er das geschrieben? Verkleinerter Schaden, bis er dich auch abschießt. Siehst du? Oh shit, der Roboter. Oh, ich hab eine Pumpgun. Warte mal kurz. Ich muss Waffen einstellen. Pistole. Und eine Pumpgun. Oh, die Pumpgun sieht cool aus. Wenn man levelt, gehen die Lebenspunkte wieder hoch, ne? Ja, wenn du Level up kriegst, hab mir vorhin das Leben gerettet. Du hast mir das Leben gerettet? Nee, das Ding hat mir das Leben gerettet. Das Aufleveln. Wollte ich schon sagen, das hätte ich gewusst. Ich hab Rattengift. 10 mm Pistole. Wenn ich jetzt dann rausgehe, bekomme ich dann wieder rein? Dort, wo du rausgehst. Also wenn ich jetzt hier im Menü mein Ding abstelle. Auf was spielt ihr Auflösung? Ich auf 4K. Metal oder was? Oder? Boah, ich habe auch nicht mehr die neueste Kiste. Ich spiele, glaube ich, einfach auf High-Modus. Ich spiele auch 4K, 16:9, hoch, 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 hoch. Also ich habe hier oben beim Wasserpark noch diverse Anglerhorde, Toxic Valley. Ich muss das Spiel kurz neu starten, sagt er mir. Damit es die Grafikeinstellung übernimmt, ja. Was gefunden? Wir könnten zur Strafanstalt der östlichen Region porten und dann rübergehen zum Event umschwärmt. Zum Beispiel. Weil die Strafanstalt der östlichen Region, dort gibt es, soviel ich weiß, sehr viele Mutanten. Könnte wahrscheinlich noch interessant sein für... Welches Level denn? Unter anderem, ja. Ja, zu dritt können wir auch Level 12 Mutanten erledigen. Das ist so, ja. Da habe ich... Ah, wo war das? Da habe ich ziemlich viel gesehen bei... Glaube ich, dann war das mehr so Süden. Da wo du die Sicherung einbauen musst. Unten. Könnten wir von mir aus auch machen. Bin ich offen. Ne, wo war dein Punkt? Was hast du gesagt? Die Strafanstalt nördlich von uns. Komm, wir gehen da. War ich noch nicht. Du warst viel südlich unterwegs. Mhm. Okay. Mit einem anderen Champ. Hey, warum tut er diese scheiß Einstellung mit dem randlosen Fenstermodus nicht übernehmen? Dass er ein Vollbild wechselt. Jetzt habe ich das Spiel gerade neu aufgemacht, das ist schon wieder randloser Fenstermodus. Will ich doch gar nicht, du Grippel. Na, er nimmt's einfach nicht an. Schon wieder. Okay. Hat's geklappt? Ja, endlich. Ja, man muss auch, glaube ich, die richtige Taste drücken, damit es geht. Ja, du musst halt echt Tab zurückdrücken, kannst nicht Escape drücken, weil sonst beendet er es. Ich habe einen Silo-Code. Was hast du? Ein Atom-Dingens-Code. Wo ist der? Ja, man kann das Atomsilo abschießen. Genau. So, wo seid ihr jetzt alle? Schon wieder hin? Ich bin kurz da beim Bergwerk. Bisschen nördlich gegangen schon mal. Ich warte bei der Strafanstalt. Du bist schon da. Ja, ich bin direkt zu dir. Dann komme ich auch. Ist jetzt dann ins Bergwerk rein? Nee, ich komme wieder raus. Warum? Ich bin, glaube ich, schon zu weit drin. Lass wieder rausgehen. Warum? Oh, jetzt muss ich euch wieder muten. Oh, reinigen. Ja, was seid ihr jetzt hin? Draußen vor der Tür. Warum? Ich dachte mir, das ist Bergwerk. Nee, wir müssen da hoch zu Mickey. Ich porte mich jetzt zu ihm. Der kann doch mal alleine. Wo ist er denn jetzt? Mickey. Am Supermutanten töten. Ist doch cool, wenn wir zu dritt hingehen können. Possible, finde ich gar nicht. Norden, ganz weit. Welches Level sind die? 5. Hat es mir die letzten angezeigt. Level 35 ist schon einer. Können wir wahrscheinlich eh nicht rein. Doch bestimmt abgeschlossen für so ein Quest oder so. Ich war schon drin. Ah, kann man einfach so rein? Mhm. Da ist schon eine Level 35 auf der Map, ey. Ja, wenn du von Anfang Beta spielst. Also es gibt wirklich kranke Typen, die sind schon extrem hoch gelevelt. Die waren wahrscheinlich jede Sekunde im Spiel, wo du überhaupt. Aber dann wird irgendwann wird es ihnen langweilig und sind sie weg. Das Vorne hier Mutanten, Level 5. Ihr bekommt auch XP, wenn ich jemanden töte, ne? Da ist eine 10 mm Automatikpistole. War hier drin in dem Häuschen. Ja, okay. Du meinst, wenn du etwas tötest? Etwas, ja. Es. Da schießt doch auch noch einer die ganze Zeit. Wahrscheinlich vom Dach. Wenn wir jetzt hier rundherum gehen, können wir dann ins Innere gehen. Ah, schau! Da ist ein Angler. Level 15. Olle. Lass fokussieren, zuerst den vorderen. Drei. Alle auf dieselben. Fuck. Geht's euch? Krankenwagen ist auch dabei. Oh leck, bin gleich tot. Stimpad. Wo ist meine Pumpgun hier? Ich sterbe auch gleich. Bin weg. So ein Scheiß. Ja, ich hab andere getötet. Noch einen? Ja, der 35er, der hat eine Powerwurst und der hilft uns gerade. Nice. Oh, hat der mein Zeug geklaut? A little bit late, dude. Was meinst du mit geklaut? Ja, hier ist mein Zeugs. Gut. Oh, dann hast du gefunden? Ja, habe ich alles wieder. Gut. Oh. Scharmützel. Ich leite einen Wirbelzwicken, wie kann ich die Krankheit heilen? Help, help, help. Wie zur Hölle? Wo seid ihr denn? Um die Hausecke rum. Ich bin gleich tot. Ja, ich bin auch gleich tot. Einen blöden Supermutanten-Köter kalt gemacht. Improvisiertes automatisches Gewehr. Sehr schön. Gönn ich mir gleich. Ich muss da wahrscheinlich zu einer Station, damit ich Munition. Konnten wir alle looten, wie es aussieht, oder? Ja. Pistole. Ich bin schon wieder überladen. Oh, Mike ist tot. Sind das stärkere Gegner? Nicht mehr Level 5? Die sind Level 10, Mann. Und 16. Ich geh jetzt mal zurück, abladen. Und dann komme ich zurück, wenn ich mein Inventar leer habe. Weil wenn du überfüllt bist, bist du viel zu langsam. Kommt ihr mit? Nein, ich kämpfe gerade. Ja. Der ist Level 22, Alter. Hä, wo kann ich denn jetzt neu spawnen? Ach, Lass uns den zusammen töten, der hat bestimmt guter Loot. Ich spawn bei dir. Ich versuche, zu euch zu kommen. Alter, wie viele sind denn hier? Die kommen gerade zu. Powerrüstung. Gangster ist auch hier. Ich bin down. Wow! Siehst du das? Fuck! What the hell? Ja, kein Wunder, wenn natürlich ein Level 300 hier rumsteht von den anderen. Dann sind die Gegner auch dreimal so. Nicht zu viel für das Level. Sterbe ich nur. Alter, helf mir mal! Ja, wir haben hier Level 22 Jungs vor uns. Von hinten kommt Level 16 noch. Eines fast tot. Der ist vor der 22er. Warum denn das hier, Alter? Da vor mir kommen irgendwie 5, 6 Gegner wieder. Seid ihr auch da? Da ist ein Level 28 ist da. Die sind Runde. Was verliert man, wenn man stirbt? Schrott. Fuck. Und Selbstbewusstsein. Motivation. Also ich werde jetzt langsam auch für einen Rückzug. Ja. Ja, es ist schlicht zu viel. Ah, was kommt hier unten dann auf mich zu? Level 300 plötzlich oder was? Ah, Flugplatz. Das sind zu langsam wegen dem Shot. Er sterbt noch. Ich porte mal zu meinem Camp. Also mein Camp sieht noch ganz rudimentär aus. Sprich, ich habe gar nichts gebaut. Wie lange folgen die uns so übel? Alter, ich bin. Was ist denn das für ein Witz? Da spawnst du halt direkt in 5 Gegner drin. Ja, wo seid ihr hin? Ich schalte den WGF Krafton ein, was ist denn das? Das. Ja, dann müssen wir da vorne in das Gebiet rein. Tut Hol wahr. deine verlorene Beute zurück, ja genau. Was ist das hier? Das sind doch bestimmt auch Supermutanten, so wie das aussieht. Manchmal ja, manchmal nein. Leute, das hat mich zu viele Stimpacks gekostet hier. Ich kann keine Wände bauen. Ernsthaft? Musst du zuerst die Blaupausen finden. Ne, du musst zuerst ein Fundament bauen. Das ist klar. Und nicht für den Michael. Ich mach mein Quest beim Flughafen mal. Ich erhalte 6 Schadens- und Energieresistenz für jedes Teammitglied. Ja, habe ich jetzt eine goldene Karte bekommen. Nice. Und ich habe sogar 2 Stück davon im Besitz. Jetzt bekomme ich sogar 8 Schadensresistenz und Energieresistenz. Kann man nicht sagen, ne? Wo seid ihr jetzt alle hin? Ich bin immer noch fast direkt neben dir. Und Sitch? Wie heißt du eigentlich in echt? Stefan. Stefan, wo bist du, Stefan? Ich bin im Flughafen. Ich fliege nächstens, mein Flug geht. Oh nein, Flugzeug kaputt. Komisch. Muss mein Stuff wiederholen, sagt er mir. Wie kann ich denn dieses Camp machen? Du hast ja das Camp mitgenommen, dann kannst du im Menü, wo du die Kleidung und all das hast, hast du unten links Camp verlegen. Dann setzt du den Dingens dorthin, wo du es willst. Ich muss erstmal wieder Schrott sammeln, ich hab gar nichts mehr. Kann man schnell reisen, wenn man überladen ist? Nee. Kannst du eine Verwertungsstation bauen schnell? Schau ich kurz, ja, es sollte gehen. Scheiße. Was? Ich habe nicht genügend Fäden und so. Ich kann nur was zum Kochen hinstellen. Da habe ich auch nichts mehr. Bei mir ist ein Event, wieder auf Streife. Komm, wir machen den. Ja, ich komm nicht weg hier. Ich hab komplett überladen. Ah, ich muss auch kurz wegporten. Ich kann auch nichts kaputt machen. Das ist mein Problem. Freundschaftsanfrage erhalten. Von wem denn? Von mir. Aha. Aha, so ist das mit dir. Ah ja. Und gleich wieder Freundschaftsanfrage, der Schnorrer. Und Mikey läuft immer mit seinem Licht herum. Ich habe mir vorhin schon überlegt, wie schalte ich das aus. Indem du Tab gedrückt hältst. Oh, Alter, hast du einmal Fallout gespielt? Aber ein einziges Mal in deinem Leben hast du da Fallout gespielt? Nee, mein Meister. Ja, ich merk's. Mit Tab geht das nicht. Tab gedrückt halten. Geht ja. Warum nicht der? Ich hab einen Ranger-Hut. Ich werde von Verbrannten angegriffen. Stirb! Ah, der ist runtergefallen. Haha. Hat es hier nicht eine Bank? Ich brauche jetzt unbedingt mal was zum kaputtmachen. So eine Station, weil sonst bin ich echt am Arsch. Das war der Anführer. Alter, wie viel Zeug der hat. Noch mehr Stuff zum Sammeln. Ich bin gnadenlos überladen, Leute. Was ist da los? Oh. Oh. Das hat mich jetzt fast gekillt. Aber auch nur fast. Hilfsmittel. Hast du schon deinen Schrott eingelagert? Nee. Dann gehen wir mal an die Kiste. Er hat ja eine vom Camp und dann geht er drauf und dann T drücken, Schrott einlagern. Da bist du bestimmt gleich. Und dann, ob wenn ich jetzt aus der Gruppe rausgehe, ist es trotzdem mein. Was? Aus der Gruppe raus? Ja, hier aus dem Team. Wenn ich dann rausgehe, ist es dann trotzdem Das ist deine eigene Kiste, nicht die vom Team. Wenn du bei ihm da reingehst, ist es trotzdem deine eigene. Ja, wo sind die? Hier im Haus. Kommt man in dein Haus rein? Warum ist denn das so kompliziert da? Transfer. Gesamten Schrott lagern. Nee, das hat gar nichts gebracht, weil ich habe haufenweise Waffen und sowas dabei. Die Waffen sind bei mir so. So, was willst du mit den Waffen? Ja, verschrotten. Dann leg doch die Fang mal vorerst rein, kannst ja dann wieder rausnehmen. Waffen kriegst du eh noch jede Menge. Ich würde mal Materialien zum Bauen oder so sammeln. Waffen kannst du nur brauchen, um neue Waffen zu bauen und hast eh noch keine Baupläne dafür. Doch, ich habe schon Ja, aber nicht. Jagdgewehren zu bekommen. Was für eins? Improvisiertes Jagdgewehr. Ja, das ist ein Low-Level, das bringt ja noch nicht viel mehr als. Was macht denn das Damage? Ich weiß es gerade nicht. Stufe 15 habe ich eine 10 mm Automatikpistole bekommen vorhin. Also ja, habe ich auch, aber darf ich noch nicht benutzen. Ja, ich auch nicht. Yes, Killpaket. Wie Weihnachten. Ja. Was soll ich skillen? Stärk. Wie seid ihr geskillt? Willkommen beim Jagdverein. Hier lernt man schießen und trifft neue Freunde. Ich skille mich, wie ich gerade Karten kriege. Nee, ich nicht. Ich hab System. Ja. Ich hab jetzt 2, 1, 2, 2, 2, 1, 2. Bestimmt Ausdauer würde ich sie bestimmt skillen. Ausdauer und Stärke ist eigentlich das Wichtigste. Mit das Wichtigste. Du Clown. Kann dich gar nicht angreifen. Wenn du mir im bist. Ich muss meine verlorene Ausrüstung wiederholen. Ich mache jetzt mal hier ein bisschen Leveln weiter. Kommt ihr mit? Ja. Was ist Agility? Agility und Beweglichkeit. Du nimmst 60% weniger Strahlung durch Essen und Trinken. Level up. Wo bist du jetzt? Guck doch auf der Map. Bin gleich bei dir. Aber wahrscheinlich muss ich wirklich mal Munition bauen. Was war das? Das war ich. Tut mir leid. Ich habe Prestons Hut gefunden. Ich hasse den Typen. Und den kannst du einfach nicht umbringen. Was hat denn der für eine Hardcore Pumpgun, Mann? Zur Hölle bist du jetzt her? Ich bin bei meinem Camp schnell am Bauen. Ah. Mich greifen andere Spieler an. Seriously? Mhm. Oh mein Gott, ihr Opfer, ey. Loser. Machst viel Schaden? Nee. Ja genau, du bist gemeint, du Opfer. Wieso sehe ich dich wieder nicht? Mich, Mensch? Ne, Fabio, wo bist du? Hab ich gesagt. Am Flugplatz. Mhm. Na kommt der Loser, schießt nochmal. Fuckers, little fuckers. Idiots! Fucking Idiots! Achtung an alle Responder. Dies ist eine Nachricht der höchsten Prioritätsstufe. Auf dem Radar haben wir einen Frachtbot im Anflug entdeckt. Wir müssen die Landezone sichern, damit er seine Vorräte abwerfen kann. Wir brauchen die Vorräte. Aber der Frachtbot wird viel Aufmerksamkeit auf sich ziehen. Bereit machen zum Kampf. Ja, ich habe einen gekillt. Haha. Was, einen anderen Spieler? Das Schreck ist, ich kann dich nicht sehen. Nein, ich wurde auch getötet. Okay, wo finde ich denn eine Tür? Ich habe keine Tür. Ein Menü weiter rechts, dort hast du Ja, dann ich hab's. Achtung an alle Responder. Dies ist eine Nachricht der höchsten Prioritätsstufe. Auf dem Radar haben wir einen Frachtbot im Anflug entdeckt. Wir müssen die Landezone sichern, damit er seine Vorräte abwerfen kann. Wir brauchen die Vorräte. Aber der Frachtbot wird viel Aufmerksamkeit auf sich ziehen. Bereit machen zum Kampf. Kommt ihr jetzt mal zu mir? Da ist gerade PvP-Action. Junge, ich bin beim... Ich stehe hier. Bin gleich bei dir. Jetzt sehe ich dich wieder nicht, keine Ahnung, wo du bist. Ja, ich bin in dem Gebäude. Dieser. Hey, das gibt's doch nicht, Alter. Schon wieder killt er mich. Wo seid denn ihr? Was hat denn der für eine Pumpgun? Du schießt ihn so oft ins Gesicht und der stirbt nicht, aber Hauptsache ich sterb wieder, Alter. Was für ein Kacke. Was für ein Level ist er denn? Ja, 7! Hauptsache der killt mich die ganze Zeit, dein Ernst? Und Mikey killt er jetzt auch noch, oder? Ja, einen habe ich runter von diesen zweien. Und dann hat mich der zweite auch gekillt, ja. Ja, Bahnhof. An einem Bahnhof hast du meistens irgendetwas, wo du Zeugs zerstören kannst, gell? Mhm. Den einen habe ich gekillt. Den einen Ficker. Oh, und den anderen Ficker habe ich auch gekillt. Ihr blöden Opfer. Ich habe jetzt das ganze Zeug von denen geklaut, alles. Alter, wie viel Zeug die dabei hatten. Wahrscheinlich auch Zeugs von mir. Und von dir. Bist du jetzt noch im Gebäude? Mhm. Ja, ich bin auch im Gebäude, ja, wir sind beide tot. Ja, Mikey. Mikey. Ja. Wo bist du hin? Die sind wieder da, die zwei. Ich komme zu dir. Und haben mich gerade gekillt, weil du wieder weg warst. Lass uns zu dritt gehen. Der Wahnsinn, echt. Kommst du auch, Miki? Ich bin drin. Wie ist dein richtiger Name? Michu. Sollen wir das sagen, Michu? Ja, Michu ist gut. Wo bist du, Michu? Ich war jetzt im Gebäude im Flughafen drin und spawne jetzt irgendwo davor. Okay. Lass uns dann einfach zusammen stacken, ne? Nicht einzeln rumlaufen. Group up. Der Fabio ist wahrscheinlich schon drin. Nee, ich stehe außen. Aber ich gehe gleich rein, wenn ihr länger braucht. Hey, dann geht's raus, oder was? Nee, ich bin drin. Muss dann hier oben lang gehen. Seid ihr hin? Oh, ich bin oben rein. Oben? Mhm. Ja, die sind raus. Wir müssen auch raus. Die sind, als wir rein sind, sind die raus. Ich hab dich wieder nicht auf dem Radar. Und du läufst auch immer davon. Sollen wir denn helfen, du davonläufst? Ja, ich finde die nicht. Da sind sie, ich hab sie gefunden. Die sind innen drin, in dem Teil drin. Im Gebäude? Ja. Aber Event läuft ja nicht. Der ist rausgegangen. Der ist rausgerannt gerade. So. Ich muss mal Wirklich Zeugs machen. Meine Rüstung ist am Arsch, meine Waffen sind alle am Arsch. Das ist schon so eine gute Waffe, dass es lohnt zu reparieren. Hey, das kann doch nicht sein, der ist doch gerade eben vor mir rausgegangen. Der Mikey, der muss noch drin sein. Bitte. Oder das ist ein Level 20 mit Rüstung. Habt ihr nicht gegen den gekämpft, oder? Nee, das Nee. waren Level 6. Matamuta. Matumata steht da vor mir. Hey, wo ist denn der Typ jetzt hin? Das kann doch nicht sein, dass der weg ist. Also echt. Sir Desrox, war das der? Ich glaub schon, ja. Irgendwann. Sir Desrox ist hier im Turm drin jetzt gerade. Wo ich stehe. Welches Level ist der? Level 6. Ja, das ist er. Was kommt zu mir? In dem Turm da. Ja, das ist er. Oh, Hund, Alter, du elendiger Volltrottel. Mikey, geh mal da weg. Komm doch nicht zu deinem Beutel. Ich hab mir mein Zeug geklaut, der Hurensohn. Ja, stirb. Hast du gelootet? Mhm. Alles hab ich ihm weggelootet. Wir brauchen alle Leute in der Basis am Flughafen Morgantown. Ich wiederhole, alle Responder melden sich bitte. Bringt alle Waffen mit, die ihr habt. Die Verbrannten kommen und es sind nicht gerade wenige. Bitte beeilt euch. Es bleibt nicht viel Zeit. Charlie, Ende. Diese Nachricht wird wiederholt. Wo ist er denn? Sir Desrox, da ist er doch wieder. Alle Responder melden sich bitte. Bringt alle Waffen mit, die ihr habt. Die Verbrannten kommen und es sind nicht gerade wenige. Bitte beeilt euch. Es bleibt nicht viel Zeit. Ende. Diese Nachricht wird wiederholt. Wir brauchen alle Leute in der Basis am Flughafen Morgantown. Ich wiederhole, alle Responder melden sich bitte. Bringt alle Waffen mit, die ihr habt. Die Verbrannten kommen und es sind nicht gerade wenige. Bitte beeilt euch. Es bleibt nicht viel Zeit. Charlie, Ende. Kopfgeld Diese 2. Nachricht wird wiederholt. Wir brauchen alle Leute in der Basis am Flughafen Verdient hast du's. Ich wiederhole, alle Responder melden sich bitte. Bringt alle Waffen mit, die ihr habt. Die Verbrannten kommen und es sind nicht gerade Sir am Arsch. Bitte beeilt euch. Es bleibt nicht viel Zeit. Wo liegt er denn? Charlie, Ende. Diese Nachricht Da ist er wird direkt wieder rechts von uns, ist er gespawnt. Komm, lass uns mal Event machen. Hier, Event Speisung der Hungrigen, südlich von uns. Okay? Mhm. Oder wir töten den Desrox. Verteidige die Abfüllmaschine bei Mama Dolce, um eine leckere Belohnung zu erhalten. Machen wir das? Ja. Nach Ereignis beitreten. Dann erstmal runtergehen. Wohin muss man? Zum Südlich. Portside Pub oder was? Seht ihr es nicht auf der Karte? Ich habe mich jetzt hingeportet. Speisung der Hungrigen sehe ich. Mhm. Also wenn ich beitrete, lande ich direkt da, okay. Ja. Ah, den habe ich schon mal gemacht. Es hat drei Maschinen und einfach keine darf ganz sterben. Nee. Hier. Anstecknadel, roter Stern, jetzt bin ich ein Kommunist. Yeah. Wir haben schon nur noch 3 Minuten, ne? Alle zu finden. Und alle drin irgendwo zu schaffen. Müssen alle sein. Nee, Sojawürfel fehlen noch. Ich habe noch eins. Sollte gut sein. Ich könnte Hilfe brauchen. Die Scheißratten. Eigentlich brauchen wir nur einen zu deffen. Hier sind auch noch zwei von den Fans, wenn ihr wollt. Wie rumgeklettert und hochgeklettert. Eine Maschine ist hin. Und wie finden wir das technische Problem? Repariere das Rohr. Welches Rohr? Hm? Weiter oben. Da war ich vorher. Ja, du bist wieder total planlos durch die Welt gelaufen. Gegen mich ging. Sie kommen. Sie kommen, das wird Leute von Zombies. Alter, ich wollte Wellen abbauen. Eine Maschine ist im Arsch. Ja, der eine hat mein Zeug geklaut. Töten wir ihn. Er hat Mikes Zeug geklaut. Der Matta? Mhm. Ja. Kill the Cop. Kill the Cop. Was ist denn mit dem? Ist der krank oder was? Sag mir, was ist gut? eigentlich die Maschine 3? Die hier. Oder? Das ist. Nee. Gute Frage. Oben. Ja, stimmt. Ah, sie wollen hoch. Wo ist meine Kiste? Oh, du erhältst +1 Schlossknacken. Hübsch. Wer? Ja, ich habe jetzt gerade ein Level up bekommen, habe die Karte dort +1. Ich Oh, nice. Stufe 3 kann ich jetzt halt sogar knacken. Ich habe nicht mal eine gekriegt. Was? Ich habe noch keine gekriegt. Darauf warte ich schon lange. Schlossknacken ist mega geil. Ja. Ist auch super nötig. Ich kann jetzt nochmal Schloss knacken für uns. Irgendwo muss doch eine Kiste rumliegen jetzt, nicht? Belohnung. Eine Eventkiste? Genau. Ja, wo? Ja, bei dem... Warte. Sie wird doch so einen Rauch an sich geben. Wenn's... Vielleicht gibt's sie nicht bei jedem. Ich muss auf alle Fälle zu so einer Verschrottstation. Habt ihr da irgendwo eine gesehen? Zufällig? Nee, bis jetzt nicht. Ich denke, es wäre am einfachsten, wenn wir nach Flatwood gehen. Oder hast du in deinem Lager schon eine Station gebaut? Ich habe noch gar kein Lager gebaut. Stefan, ich schaue jetzt, auch? ob ich bei mir eine bauen kann und dann kannst du zu mir gratis warten. Und unten ist eh gleich ein Event. Aber ich kann nicht porten, weil ich bin überladen. Das ist dann Scheiße. Negativ. Du darfst eben nicht überladen sein. Wie weit bist du denn weg? Meins ist weit unten. Oh. Ach, bei der Brücke da. Hier. Komm zu mir. Hast du was gefunden? Mhm. Doch, so hast du gebrauchen. Ich mag dich auch. Ich dich auch. Giftiges Wasser sammeln. Das muss ich jetzt abkochen. Wenn man giftiges Wasser sammelt, dann kriegt man ja Red. Das ist ja blöd. Ich sammle das doch nur. Oh Mann, ich brauche Gummi und Holz und Aluminium. Ich brauche Kleber. Wie viel brauchst du Kleber? Ja, wahrscheinlich gar nicht viel, weil ich wahrscheinlich habe ich dieses Zeugs in meiner Kiste abgelegt. Aber das, nee, das, was in der Kiste ist, sollte ich eigentlich bei der Station auch brauchen können, egal wo. Ja. Einen Kleber würde ich brauchen, um die Pumpgun wieder zu holen, aber es spielt keine Rolle. Ja, die 10 mm Pistole. Kommst du nicht dran, weil ich dort stehe, oder was? Ich glaube es nicht, aber ich muss es sagen. Ich brauche Munition. Wo kann man denn Munition herstellen? An speziellen Stationen kannst du das herstellen. Also an der hier nicht? Nee. Bin immer noch überladen. Jetzt nicht mehr. Ja, ich nehme jetzt einfach meine Waffe mit, für die ich viel Munition habe. Also wenn sie nicht so gut ist. Okay, so schlecht soll sie auch wieder nicht sein. 62 mal giftiges Wasser. Oh 45er. 146 Fusionszellen hätte ich. Oder 431 0,308 Patronen. Und das ist das scheiß Jagdgewehr, wo du eine Ladezeit von 300 Stunden hast zwischen den Schüssen. Was hat noch? Kann man bei dir Ding bauen? Eine Waffenstation? Oder eine Munitionsstation, können wir die Munition herstellen? Stefan? Hm? Können wir die Munition herstellen? Noch nicht. Hey, ich kann auf deine Kochstation nicht zugreifen. Kannst du nicht? Nee, da steht koche etwas und da passiert nichts. Vielleicht muss ich jetzt das einstellen. Was einstellen? Dass das alle von der Gruppe können. Wie stellst du das ein? Nee, ich weiß nicht, ob man das muss. Hier kann ich einfach hinschauen. Aber kochen geht nicht, komisch. Kannst du kochen? Nee, die spinnt. Oha. halt in die Stadt, da ist ja alles. Ich würde auch gerade kommen. Das Teil ist verbuggt, ich muss es rausstellen. Jetzt geht's. Muss das draußen sein, das Teil? Nee, ich weiß nicht. Wer ist Spoon? In meinem Discord-Channel ist zweimal der Spoon drin. Spoon. Von der Brücke oben kannst du in mein Haus springen. Da ist so ein roter. Da ist so roter Rauch. Probier das mal aus. Ich habe roten Rauch gefunden. Wo bist du? In der Stadt. Wir sind zu Level 3 ja gerade. Flatwoods. Wie kommt man da aufs Dach hoch? Wie bitte? Laserpistole. Hast du? Ah, das war in deinem Paket drin. Ja, hab ich gerade bekommen. Miese Kann ich zu dir porten? Sind so viele Leute da. Soll ich ein paar umbringen? Automatische Warnung an alle Responder. Die Mr. Farmhands sind Bis Männer geht's. Evakuiert die Zivilisten und schaltet die Aufseher aus. Sobald sie erledigt sind, müsst ihr den Server neu starten. Noch einmal. Die Kiste ist unten, nicht oben, oder? Ja, unten. Und bei mir ist nur Scheiß drin. Wo genau, wie genau? Was für eine Kiste? Genau bei mir. Wo bist du jetzt hin? Den Keller runter. Oh, das ist schon alles gelootet. Wo ist denn die Station? Ich brauche die Station jetzt nochmal. Bei dir ist die Kiste. Ich brauche die Munitionsstation, wo man Munition herstellen kann. Bist du vorbeigelaufen? Stopp. Siehst du sie nicht da? Ah, leuchtet ja mega. Nice, merci schön. Also in der Stadt oben weiss ich, wo die Munitionsdingsbums ist. Ah, ich kann den hier safe hier nicht aufmachen. Schade. Kann ich das vielleicht schon? Der ist Stufe 2, den kannst du nicht. Ich kann den nicht mal aufmachen. Ups. Wo bin ich da rein? Wir müssen hier nochmal herkommen, eindeutig, wegen den Safe. Hier waren doch so Stationen, wo man Sachen machen konnte. Wo sind denn die? Also oben im Dorf kann er zeigen, wo das es ist. Hä? Oben im Dorf kann ich dir zeigen, wo die Munitionsscheiße ist. Ja, okay, dann komme ich jetzt ins Dorf. Wo hattest du den Safe? Da bei Stefan. Hm. Gut, okay. Im Dorf ist es dann. Muss zu mir kommen. Ja, ich kill das Brahmin da noch schnell. Oh, das wird schon angegriffen. Hier bei mir gibt es die Station. Kochstation brauche ich auch. Ist oben im Center. Läufst du dann dort rum? Hey, wo kann man denn nochmal giftiges Wasser machen? Giftiges Wasser machen, keine Ahnung. Nee, das kann man doch auch irgendwo herstellen, also giftiges Wasser zu normalem Wasser machen. Kann ich eine Power-Rüstung auch in die Kiste stellen? Gute Frage. Nächste. Sie testen diese Wasserprobe. Ziemlich clever. Also, wo seid ihr hin? Eine Stadt. In der Wo war das Stadt. ganze Zeug? Gibt's da was? Sonst. Ah? Gibt's hier was? Wo war jetzt das ganze Zeug? Sie Du Hier gibt's wirst. keins. wieder auf menschlichen Weg. Also deine Munition stellst du hierher. Ach, hier unten. Hier. Okay. Gegenstände verwerten erstmal. Ich habe ein Also- Messer. Hab ich auch gehabt, ja. Der Fabio ist am Zeugs auseinandernehmen und ich versuche, meine Rüstung zu ficken. Ich habe sehr wenig Drops bezüglich Rüstungen, fällt mir gerade auf. Wir machen auch nicht viele Events. Da oben wäre der Boot-Event wär wieder. Dem musst du nur hinterhergehen, ein bisschen. Das ist easy going. Was ist die Gibt's was? automatische Pistole? 38er Munition brauche ich. Ja, es gibt was. Was hat es gegeben? Keine Ahnung. Armbrustbolzen, ernsthaft? Ja, wir können diesem Botenzeugs machen. Wie stelle ich mein Camp auf? Start und dann kannst du. Bei mir ist es LB. Weiß nicht, welchen Knopf du auf der Tastatur drücken musst. Wie Start? Ach, du meinst, hä, Start? Du meinst Pip-Boy aufmachen, oder? Genau. Meine Sachen sind ja in jedem Camp vorhanden, oder? Also wenn ich jetzt zu Stefan ins Camp gehe, sind die Sachen genauso da, wie wenn ich jetzt bei die bei dir einlagere. Ja. Sollte, ja. Wo ist deine Kiste? Wo ist deine Lagerkiste? Da im Haus drin. Mittendrin. Nee, bei mir nicht. Mittendrin steht nur dabei. Nee, bei mir ist da keine Lagerkiste. Kann es eigentlich geradet werden, das Lager? Ja. Echt? Wollen wir Lager raiden gehen? Wird schwierig. Du kannst Schlösser einbauen. Ja und? Ich kann Schloss knacken. Ja, aber du kannst... Wenn du jetzt bei jemandem bist, der Stufe sowieso bauen kann, bist du schon am Arsch. Ja, du musst dir halt jemanden suchen, der nicht Stufe sowieso bauen kann. Sondern der nur Stufe Lappen bauen kann. You know? You know. But do you know where the camps are from those guys? Yeah, I know it. You know it. Sexy and I know it. Don't do that, you scare me. Also ich bin beim Boten und gehe dem mal ein bisschen wieder das Zeug nicht mitnehmen. Ich hoffe, diese Nachricht bringt Ihrem Empfänger Freude. Wir könnten mal das Teil da unten in Besitz nehmen, dann. Welches? Die Hütten am See. Das habe ich auch noch nie gemacht. Musst du nur beanspruchen, dann gehört's dir und dann. Ich weiß nicht, ob du dann ernten kannst die ganze Zeit. Welche Hütte am See? Da wird bestimmt jemand froh sein, seine Nachrichten zu erhalten. Glückwunsch! Aufgrund Ihrer eingereichten Bewerbung wurden Sie vom Vault-Tec nach dem Zufallsprinzip für die Aufnahme in einen unserer exklusivsten unterirdischen Atomschutzbunker ausgewählt. Melden Sie sich für den Fall eines Atomkriegs. Ich hab's jetzt markiert, ja. Dienstag, den 26. Oktober um 18 Uhr zu Ihrer Einweisung in der Campuszentrale der Vault-Tec-Universität. Wir freuen uns, Sie in der Vault-Tec-Familie begrüßen zu dürfen. Herzlichen Glückwunsch zu Du musst nur dorthin gehen, also ich helfe das mal. Ich bin dabei. Ja, warte mal kurz, ich muss hier noch ein paar Sachen Und selbst wenn, könnte ich wieder machen. Endlich Pause. Jemand hat mir gerade geholfen, diese Nachricht zu überbringen. Waren Sie das? Was ist das für ein Symbol? Unten rechts bei Ausdauerpunkten. Das ist ein rotes Feld. Und so. Ah, die Weste ist kaputt vielleicht. Ja, das kann sein. Keine Rüstung. Scheiße. Splittergranaten habe ich 5 Stück. Hilfsmittel. Stimpads. 2 Stück. Da dachte ich so, ich habe irgendwo eine Kiste gefunden. Dachte so, wow, da ist ja voll viel drin. Und dann sich so meine Lager. Desto mehr Zeugs du hast, desto mehr kostet es, dein Lager zu verlegen. Hä? Echt? Das ist aber auch fair. Ja, ich habe bis jetzt noch keinen guten Lagerplatz gefunden für das Lager an sich, der mir wirklich zu 100% gefällt. Okay, das sind 2 Level 4er bei dir, Stefan. Lass die mal voll auf Fress geben! Wo ist Fressbrett? Ne, der andere, der mich vorhin die ganze Zeit gekillt hat, der ist jetzt schon unter mir im Level. Ich hab den schon überholt im Level. Und ich hab sogar noch ein Level, noch einen Stufenaufstieg, den ich machen kann. Stefan, kannst du dort schon rüber teleportieren? In diese Richtung? Oder müssen wir von deinem Camp ausgehen? Was meinst du? Hast du schon einen Wegpunkt, wo wir direkt teleportieren dorthin, für zum See, oder müssen wir von deinem Camp auslaufen? Skill-Kaugummi. Bin mal am Porto. Schrottgegenstände wiegen 25% weniger. Ja, das habe ich auch geskillt. Stärke. Perception. Ich bin jetzt ein bisschen weiter oben, lauf noch dahin. Könnte mal zu mir porten. Ich bin unterwegs. Ich könnte jetzt nochmal Leibwächter machen, wenn ich gerade es mal mache. In einem Team erhältst du 5% mehr Erfahrungspunkte. Wenn du allein unterwegs bist, erleidest du 10% weniger Schaden und erhältst 10% AP-Regeneration. Ich muss kurz etwas essen. Das ist auch nicht schlecht, oder? Kommst du auch? Ja. Ah, wir gehen mal los. Du kannst auch nachher noch nachbauen. Ist gut, bitte. Ah, das ist der Parkour-Quest, okay. Schon gemacht? Nee. Da musst du so eine bestimmte Zeit einen Parkour ablaufen. Okay. Jo, ein bisschen Munition. Einen Uniformgutschein hast du doch schon. Dies ist leer. Moment. Silbergabel. Anstaltsmitarbeiteruniform. Ich kletter immer runter. Ich komme jetzt mal zu euch. Also ist sie schon auf der anderen Seite? Bist du schon da? Ja, jetzt. Wo seid ihr? Ja, hier. Warte einfach. Ich bin unter euch. Hallo. Bist du schneller hingekommen? Mit der Schnellreise. Hast du den Ort schon aufgedeckt? Nee. Da sind noch ganz schön viele Supermutanten. Jetzt habe ich ihn heute am See. Level 16er. Level 16? Der eine, ja. Level 10. Soll ich mal angreifen? Lass einfach alle den selben an. No, du greifst einfach alleine einen an. Nicht so schwer. Nee. Ich gehe mal die Werkbank. Was kann man da jetzt machen genau? Hier, bei der Werkbank. Ja. Das wäre eine Munitionswerkbank. Oder ja, Munition könntest du hier auch. Mit mir, mit Stefan. Was kann ich machen, Stefan? Bringt das? Siehst du jetzt gleich, ich weiß auch nicht. Als kannst du die Dinge benutzen hier. Kannst du bauen. Ah, das ist das ein Gebäude, das dir gehört. Das kannst du beanspruchen und halten, indem du viel aufbaust. Vielleicht so wie ein Gildenstandort oder so, weiß nicht. Aber das ist doch voll geil. Wenn jetzt hier, wenn dir das jetzt gehört und du kannst dann komplett aufbauen. Das ist auch voll groß, oder? Da ist ein Biber, Alter, das sieht ja aus. Tot. Stufe 13. Bist du jetzt der Besitzer? Ich, ja. Warum? Da. Schade. Warum? Ja, ich hätte das Material brauchen können von hier zum Bauen. Kann ich das nicht fallen lassen? Ich kann das so rausnehmen und fallen lassen. Du kannst versetzen und verwerten wahrscheinlich. Was für Material meinst du? Bauplan, Laborwerkstatt. Ja, du kannst jetzt das Zeug von annehmen. Was brauchst du denn? Wie meinst du verwerten? Aluminium und Holz und Gummi. Ja, so kann ich verwerten, okay. Ja, man kann gar nicht alles verwerten. verwerten kann. Verteidigt Hütte am See ist das Event. Wenn jetzt der 20er kommt, kriegen wir schon nicht voll auf die Fresse. Oder? Vielleicht. Wahrscheinlich. Okay, ziemlich sicher. Aber wie lange denn? Da steht nur, mach dich bereit für deine Verteidigung. Blaupause. Du kannst aus einem Tisch eine Blaupause halten. Ja. Und was machst du dann danach? Wenn du das gehalten hast? Dann kriegst du wahrscheinlich irgendwas. Steht da eine Zeit, wie lange? Schauen wir mit den Quest da. Noch 20 Sekunden, bis es anfängt überhaupt. Erstmal. So. Ah, da hätte man jetzt zum Beispiel so Türme bauen können und so. Aha. Abgeschlossen. Besiegt wilde Ghule, Welle 1 und 4. Wo kommen die? Ah, hier, von links. Mikey, bei dir. Zwei Geschütze aufgestellt. Ich habe noch zwei Geschütze aufgebaut. Ja, von rechts. Also irgendwie macht das schon Bock, das Game. Aber ich fand PvP vorne irgendwie lustiger. Ich glaube, wenn wir so Level 30 oder so sind oder 40, dann können wir eigentlich mal die ganze Map da bumsen. Hat auch voll wenig Gegner irgendwie im ganzen Spiel. Viel mehr hat es im alten Fallout 4. Hä, es gibt hier Kristalle, Blei und Silber. Wo sind die? Welle 2 von 4? Oh Mann. Ah, hier sind Kristalle. Wo hast du Kristalle gefunden? Habe ich jetzt schon gefarmt, die waren in diesem Loch drin. Einmal Kristalle, die waren hier schon. Ja, in einem Krater. Das können alle nehmen. Michi, willst du auch Kristalle? Komm her. Michi. Michu. Kann ich nicht nehmen, ne. Du kannst es etwa 3 oder 4 Mal nehmen, dann ist es leer. Ah ja. Ich habe hier noch 2, 3 Zäune gebaut. Wenn ihr auch noch etwas bauen könnt, warum nicht? Hier ist Blei. Ja, wo sind denn die anderen Ghule? denn los hier? Es verpackt. Ich glaub schon. Vielleicht werden die jetzt Level 20. Damit wir Zeit zum Bauen haben. Was sollen da die sein, bitte? Auf der Karte ist markiert, dann ich müssen den töten, dann kommt die nächste. So. So. Was habt ihr gebaut? Abgeschlossen, jetzt kommt dann die nächste Welle. Wieso willst du bauen? Seht ihr das? Ich hab da etwas. Sie sind da, sind da. Achtung. Handgranate. Okay, die hat nicht viel gebracht. Einfach da mit dünn kämpfen, das ist easy. Hat jemand eine Handwaffe zum Kämpfen? Brauchst du eine? Eine Axt oder so wäre noch gäbig. Ja, Level 5, Stufe 5. Ja, das ist gut. Ich habe gar keine. Wenn ich sie Boden lege, kannst du sie nehmen? Eigentlich sollte es gehen. Super. Sehr cool. Merci vielmals. Achtung! Tu mal deine Geschütze da zu den Durchbrüchen her. Vielleicht da eine und da hier noch eine. Ja, sie haben jetzt noch Reichweite, ja. Ihr wollt wieder abhauen. Was gibt's jetzt? Mit extra aufbereitete Wasser, Bauplan Aschenbecher, Aluminiumschrott und so Zeug. Und jetzt ist fertig, oder was? Hast du das alles gesehen? Steht noch etwas im Quest? Das war's, ja, das war alles. Oh Mann. Hast du die Tür montiert da? Nein, die war da gewesen. Ich bin krank. Kann ich mich heilen, wenn ich krank bin? Wisst ihr das? Nein, es geht automatisch weg mit der Zeit. Ah, ich habe ein Heilmittel sogar. Ich habe Parasiten. noch was. Bauplan Bastelbank. Wo hast du den gefunden? Die liegen überall rum, die Baupläne. Das gibt es ja nicht, oder? Was für eine? Bastelbank. Laborwerkbank ist auch da. Wo hast du den gefunden? Was Hier am Boden. Nein, da, auf der Kiste. Das rote Magazin, was da liegt. Da auf der Kiste. Lag's bei mir. Und liegt's da auch bei euch? Nee. Habt ihr das wahrscheinlich schon. Kannst du nicht eine Blaupause machen von dem? Keine Ahnung. Gehen wir mal in die Stadt darüber und killen ein paar Viecher. Mach das Blaupause, dann kannst du nachher auch wieder machen. So, wohin geht's? Wenn wir mal Richtung Süden? Können wir, ja. Eigentlich brauche ich mal Munition für meine Pumpe. Ich habe nur noch 2 Patronen für die Shotgun. Ich muss da mal auf meine Quests machen. Hä? Meine Quests mal auf machen. Mhm. Bei Lebensmittelfarbe. Ich gehe mal zum Flughafen, weil da habe ich jetzt noch 3 Stück, die ich machen muss. Kommt ihr mit? Zum Flughafen, ja, muss ich auch für den Quest. Für fortgeschrittenes Responder Training registrieren. Ja, das ich auch. 20 Kronkorken, na ja gut. Egal. Ich komme gleich hinterher. Vielen Dank. Der blockt mit seinen Fäusten meinen Machetenschlag. Bist du schon oben? Bin schon beim Flugfeld, ja. Okay, gerade noch ein paar verbrannte. Schau mal, auf der Karte steht jetzt hier Status Essen 6, Silber 1, Blei 1, Wasser 6, Kristall 1, Holz 1. Das Kristall und Holz, Blei haben wir gefunden. Das heißt, das können wir da immer farmen. Und wenn wir da mehr hätten, würde ich das wahrscheinlich auch anzeigen. You shall not pass. Oh Mann, er kann durchgehen. Was kannst du jetzt da? Das jederzeit farmen oder was? Die Materialien, ja. Kann man sich jetzt da holen. Ja, da steht eine Powerrüstung. Also ein Skelett von einer Powerrüstung. Vielleicht gehört's jemandem. Kann sogar sein, dass du die klauen kannst. Oh, ist ein Holzhaufen. Kannst du mir das noch für dumm erklären? Was denn? Mit dem Zeug näher kannst du farmen. Wie geht das jetzt? Bei dem Haus. Mit was? Mit dem Haus. Da. Eingefordert von. Nehmen wir an, das wächst einfach nachher. Und man kann es von Zeit zu Zeit holen. Ach so. So wie wenn du Pflanzen anbaust. Aha. Also da schon ist es noch nicht nachgewachsen vom Erz, aber ich nehme an, das kommt dann wieder mit der Zeit. Ich gehe mal zu ihm rauf. Bist du am Schiessen neben dir? Ja, das bin ich gewesen. Ich habe mal gewartet. Wo kommt eigentlich der Day One Patch mit den 50 GB? Was? Der kommt nicht. Jetzt doch nicht. Das war nicht gut recherchiert angeblich vom Redaktor. Angeblich wird er gar nicht kommen. Was soll ich als nächstes killen? Kraft, Perception, Endurance, Charisma. Ich glaube, ich kill mal, skill mal Ausdauer und Glück. Ausdauer habe ich schon 4 und Glück 2. Agility, ist das noch wichtig? Jetzt momentan 4, 3, 4, 2, 2, 1, 2. Ja, ich Stufe 10. Spielt doch eh noch keine so große Rolle anfangs. Ich kann mich jetzt registrieren. Oh, doch, die Rüstung, die du meintest, die steht. Mhm. Brauchst einen Fusionskern. Ja. Ich hätte eine Schatzkarte gefunden. Bleib kurz da, vielleicht krieg ich's ja auch. Oben drin. Wo war sie? Oben. Hier drauf? Die Treppe hoch. Und dann direkt links, neben dem Bett, ist eine Kiste und da war die drin. Alter, ich hab eine richtig geile. Ah, stimmt, die Karte habe ich schon im anderen. Ne, habe ich schon gekriegt, habe ich jetzt doppelt. Rückschuss gedämpft und gehärtet Shotgun habe ich jetzt bekommen gerade eben. Eine Schwarzpulverpistole habe ich jetzt gekriegt. Voll Western-Style. Alles sieht sick aus. Die Pumpe. Krass. Wie geil. Die Schwarzpulverpistole macht 115 Damage. Krass. Krass, ey. Da ist noch eine Power-Rüstung. Da ist eine Brandbestie. Stufe 50. Dann geh weg. Ah! Die soll gar nicht so schwierig sein, habe ich gelesen. Auf dem Radar haben wir einen Frachtbot im Anflug entdeckt. Wir müssen die Landezone sichern, damit er seine Vorräte abwerfen kann. Wir brauchen die Vorräte. Aber der Frachtbot wird viel Aufmerksamkeit auf sich ziehen. Bereit machen zum Kampf. Ignoriert 50% der Rüstung deines Ziels. Alter. Gib mir die Waffe. Guckt euch mal die an. 44er Revolver. Hab ich auch. Den Spezial 44 Revolver. Den Somerset. Ja. Okay. Dann kriegt ihr wohl jeder, wenn man Missionen macht. Genau. Nee, keine Ahnung, aber den habe ich auch mal erhalten. Bäh. So, diese verkackte Drachen würde sehr wahrscheinlich guten Loot geben. Seit dem Event? Achtung an alle Responder. Kommt rüber. Der höchsten Prioritätsstufe. Auf dem Radar haben wir einen Frachtbot im Anflug entdeckt. Wir müssen die Landezone sichern, damit er seine Vorräte abwerfen kann. Wir brauchen die Vorräte. Aber der Frachtbot wird viel Aufmerksamkeit auf sich ziehen. Bereit machen zum Kampf. Jetzt stürmen sie dann. Kommen dann einige. Item gefunden, verbrannten Fuß im Glas. Und die Shotgun macht schon echt Spaß. Hey, das ist eine Wackelpuppe, Reparatur. Was du alles findest. Bleib mal gar stehen, ich komm. Hier ist ein Safe oben, wo es was zu finden gibt. Draußen am Kämpfen. Bin da. Hilfe! Ja, komm mit. Da drin. Im Regal. Bei mir ist da nichts. Keine Wackelpuppe? Nein. Mikey, bei dir eine Wackelpuppe? Ne. Hm. Dann sind die Wackelpuppen wohl doch clientabhängig und nicht für alle. Da oben ist eine Schatzkiste, eine Truhe, wenn ihr wollt. Kommt mit. Gegner. Hier oben. Hier. Gegner hier. Oh, Handgranaten bringen es halt echt. Ich bin wieder völlig überladen. Ich auch. Wo hast du gesagt, ist die? Ich höre wieder Gegner. Ja, das schaffst du schon. Da hinten. Da oben. Stefan? Hier hoch, oben. Sorry, ich habe vergessen zu drücken. Ist da noch was? Hier, in dem Safe. Ja? Ja, da war noch was drin, ja. Kannst du nicht aufmachen? Oder Doch, doch. Hab ich schon. Achso. Ja, da war noch was drin. Na, kommt doch endlich, ihr verbrannten Huren. Das wäre interessant. Um da was andere Munition zu bauen. 2 Stimpads, 12 Betonbruch. Ich brauche jetzt auf alle Fälle eine Station, wo ich was kaputt machen kann. Ich bin auch schon auf der Suche. Und ein Bett. Ein Bett. Ja, ich will mich hinlegen. Warum? Essen holen. Fabio, hier. Da kommt ein Verbrannter zu dir. Echt jetzt? Hab in den Rücken geschossen. Ne, danke schön. Das Event ist doch fertig, oder? Ja. Ja, aber da war dann einfach so random noch einer. Aber war da auch noch eine Kiste? Hab ich nicht gesehen. In der Beta war da eine Kiste. Wieder so eine leuchtende. Sollte. Ja, ich hab sie gefunden. Hier bei mir hinten. Schaut nach rotem Rauch. Hier? Naja, viel Gutes war auch nicht drin bei mir. Ich sehe nix. Das ist keine Truhe. Mhm. Bei mir ist sie... Da. Bei mir ist sie hier innen. Vielleicht dort, wo du das letzte gesehen bist. Aber bei mir ist sie hier innen gewesen. Okay. 101 Vollkriegsgeld. Genau. Fuck. Irgendwo was gesehen, wo ich anlagern kann? Nee. Mhm. Bist du krank? Ja, da schießt einer auf uns. Da ist der Deathrox. Deathrox ist schon wieder da oben. Der schießt auf uns. Ja, da drüben ist er. Wo ist er? Auf der anderen Seite. Er ist abgelenkt, ihr könnt ihn hinterlaufen. Ja, ich bin down. Wow. 20 Sekunden habt ihr, um mich zu retten, ansonsten bin ich weg. Ja. Okay. Hat er gute Waffe? Nee, aber er steht vor dir, du schießt ihm in die Fresse, er kriegt keinen Schaden und du, ich drück Medkit 5-mal, passiert nichts. Ah, dann greif ihn aus Distanz an, hat eine Schrotflinte. Die verkackten Wanderer da sind wieder gespawnt. Mein Zeug hat er geklaut. Dummer Hurensohn, Alter. Son of a bitch. Bin ich immer noch überladen. Ich muss jetzt meine Dinge loswerden und dann muss ich zurückporten, weil ich habe zu viel Mats. Und dann mache ich mein Quest. Dann nochmal. Bleibt ihr kurz hier, dann kann ich zu euch porten und dann könnt ihr nachher hinterher porten. Oder einfach einer muss hier bleiben. Boah, ist denn schwer. Der schießt doch schon wieder auf uns. Ja. Ah, Verbrannte sind auch bei uns. Ja. Entweder steht der Typ auf PvP oder auf Sterben. Wie bitte? Entweder steht er auf PvP oder auf Sterben. Ich bin kurz am Porten. Kannst mir doch nicht erzählen, echt, jetzt hat er so einen mechanischen Red Scorpion, der mich instant angegriffen hat. Was ein Ist ein Witz. Begleiter? Drecksgame ist, Alter. Der Wahnsinn. Ja, wenn du ihn nicht angreifst, dann kann er dich nicht töten. Das ist nicht sein Skorpion, er wird selbst davon angegriffen. Vielleicht mag sein Skorpion ihn nicht. Und das kann auch sein, aber er wurde jetzt selber auch angegriffen. Und ich mag dieses Skorpion-Ding überhaupt nicht. Also ich habe jetzt Waffen- und Rüstungswerkbank bei mir. Nice. Hier ist ein Level 36er Männer. Ein Skorpion ist dann hier unten auch noch, Fabio? Links von dir. Ja, direkt vor mir, sehr geil. Wir machen Emotes. Okay. Da ist seine Basis. Ey, das kannst du mir nicht erzählen, dass er mich ständig killt, Alter. Mikey, du stehst direkt neben ihm, kill ihn doch. Wurde ausgeführt. Echt, Alter, mein Zeug hat er auch wieder genommen. Was hat der für eine Dreckswaffe? Ich hab ihn mit der scheiß Machete in den Kopf gehauen und der killt mich. Ey, schau mal, der kann auch direkt neben mir wieder spawnen. Dummer Hurensohn. Ich gehe kurz ins Dorf, Fabio. Ich will dann Feierabend machen eigentlich. Kann mich gar nicht entscheiden, welche Waffe ich mitnehmen soll. Ey, wo ist mein Zeug überhaupt? Hol deine Beute zurück. Ja, wo ist sie? Steht ja nirgendwo da, wo sie ist. Für Munition brauche ich eine Bastelwerkbank, richtig? Mhm. Hast du noch 2 Schrauben? Ich habe gar nichts. Nee, warte, ich kann was verwenden. Und der mein Zeug geklaut hat. dir jetzt die Kiste, Stefan? Aber wir könnten jetzt auch schon für dich hier in deinem Umfeld bauen, ne? Ja. Theoretisch ja, aber So Jungs, ich verabschiede mich für heute. Pen gut. Merci vielmals, einen schönen Abend noch. Ciao. Salut zusammen, bis dann.